Ich bin der neue Offizier. Kapitän Carlos Kosowski. Willkommen auf der San Julián. Ich gehe so oft, es geht vom Schiff, um bei dir zu schlafen. Ich bin traurig, wenn du weg bist. Fernando, hier drüben! Und als er mit seinem Master fertig war, ging er zurück nach Argentinien. Und wir haben uns nicht mehr gesehen. Bis heute. Sind Sie Geschwister? Nein, heimliche Geliebte. Was machst du in Buenos Aires, wenn du nicht an Bord bist? Spaziergänge? Ja, manchmal. Melissa ist ein Teil von meiner Familie. Ich beschütze sie. Ich bin hier, um Melissa zu beschützen. Du spielst ihren Cousin, ich ihren Freund. Alles ist gut. Ich bin hier. Ich will die Einzige sein. Ich denke an nichts anderes. Gabriela will dich nie mehr sehen. Niemals! Mir geht's gut. Vergiss diesen Typen, das bist nicht du. Doch, das bin ich. Reiß aus meinem Haus! soon. eigentlich muss sie sich nichturer werden. Schäuer zu 볼� werden.